Berlin. Dat is Tor zur Hölle. If there is a beacon of hope amid the horror, then this city is surely the furthest from it. MP44. Nevertheless, you must venture. Ab in die Hölle. So, wir warten noch auf die anderen Spieler. So, das Brandenburger Tor brennt. Wir sind mittendrin. Ja, pass auf. Mit den Gegnern soll er nicht rein. Da sollen ja keine mehr Zombies. Mann, ich geht rund. Mona, der wird ja anstrengender. Hey, da ist er. Das brennende Brandenburger Tor. Hey, warte mal. Die gehen ja noch irgendwie. Meine Mana können nicht warten, gell? Jawohl, Mona, hängt er gerne. So, Munition. Wobei, so viel werde ich nicht schießen. Bloß die anderen machen. Selbstverständlich. Nicht das, wir rennen durch. Ich schlinge. Freunde, das ist kein Problem. Wenn ich immer. Geht mir wieder durch. So, jetzt geht er durch den Kanal. Wieder mal. Ich stehe auf Kanäle. Bin ein richtiger Kanalfetischist. Guck mal, geht raus. Das ist schon. Sie laufen alle zurück. Im Sprint hinterher. Komm, warte auf mich. Da unten fühle ich mich so einsam im Kanal. Guck, schaut so aus. Da kann ich gleich mal hochgehen. Also bei uns ist nicht dreidlich. Ja. Rüber, rüber. Gleich zu. Da fliegen mir die tausend Zombies um die Ohren. Oh, Freunde. Die lebt noch. Im Keller. Ich hab ja den Keller gebombt. Warte mal, Munition. Ohne gehen wir nicht, wenn da was da ist. Eine Schlacht am Brandenburger Tor. Da fliegt der Zeppelin schon. Ja, seh ich jo. Die Treter vom Dienst. Da spawnen mer die nächste her. Komm, geh lieber. Wie lang is das so heikel? Ja, lieber zu. Ab und zu knall ich en ab, gell? Baby Muck. Ja, das war mal en T34. Hat schon mal bessere Tage gesehen. Also, komisch is das nicht. Da hat gescheppert. Bitte, Werner. So, der erste liegt schon. Freunde, anstrengen, nicht schlapp mache. Ja, ich sag mal, der höhere Level hat's in sich, oder? Da kommen se ins Schwitzen, die Buben. This is exactly as the Tibetan text predicted. I never suspected they were to be interpreted literally. The Sagarmatha relic is of crucial importance now. Bin mit meinem Punkt auf dem zweiten Platz. Bin ich doch mal. Obwohl ich nichts tue. Oder was steht noch? Ja gut, alles Kleinigkeiten. Da hat er was zu zuschauen. Moment, da hab ich gleich. Ich schau mal lieber von hinten noch. Bitte, ja. Oh, warte mal. Wie spawnen wir da drinnen? Ja, zack. Komm, wir reden über, wenn der kommt. Alter, das ist ein Turm. Und über das. Das war meiner. Oh, hier doch. Der Meister des Hauses. Geht weg von der Linsen. Freunde, haben wir's? Sehr gut. Der sitzt da rum. Neues Ziel, stirb. Der stirbt doch. Kommt die Puppe abgestellt und schaut so aus. Die fliegen da rum. Wenn man die schwarze Magie im Werk. Was haben wir denn, Profi? Kommst du, ha? hab ich schun was. Da drüben war mal der Friseur, gell? Der Markthof. Granaten. Für die Panzerfaust. Ich glaab, die hab ich noch nie hergenommen. Pass auf, Mann, wo steht noch? Die Ruinen säubern. Aha. Also ich net. Meine Kollegen machen das. Mann, der Chef schaut zu. Selbstverständlich. War immer die Apothek, kann das sein? Doktor Deckard, der Hund is. Okay. Den Chef net. Verteilt grad Ausschnitte, gell? Gut, genauso. Oh, geht doch. Einer geht einmal. Herr Doktor, geh mal wieder da. Genau, der halbiert. Der Zombie aus den Ruinen. Ein Tritt braucht er. Dafür, dass die so weit ballern, haben sie relativ wenig Punkte, oder? Muss man sagen. I understand now why the Schaefer expedition was so well funded. If the Führer is still in possession of the other relic pieces, So, ist voll. Weiter geht's. we still have a chance to reverse. Hey, der Doktor voraus. Der kann uns gar nicht erwarten. So, wieder ein Fußball. Und der eine Bedeutung. Haben Sie gehört, der Freddy? Oh, wie romantisch. So, dann haben wir das Herz gebrochen. Dann rumpelt er. Geht aber so. Ja, was ist los? Der feindliche Sniper. Der hat auf die Schnauze gekriegt. Wie schön mit der Panzerfaust. Der markiert den Rambo. So, was haben wir da drin? Einige Minuten. Das Fenster? Auch nichts. So, mal ruhig. Wo haben wir eine Brücke? Kumm jetzt mer da. Da ham mer Gegner. Da kemmen da verkrochen. Von da kemmen da. Moment. Da geh ich lieber. Da is en Zünder. Da hinten sauber. Sehr gut. So mag ich das. So, wer Tigerwitz? Komm. Ins Museum, da schau her. Wir erkunden die deutsche Geschichte. Freunde, Ladies first, wenn ich bitten darf. Gott, muss ich anstrengen. Hey, komm, bitte runter und ab. So, da sin mer schun mal rum, gell? Ja, Freunde, die drunter. Gehn mer widder obe. Wahrscheinlich, oder? Ja gut, die gehn mer noch obe. So, ey. Wenn ich mal unten bin, komm ich nimmer rauf. Ach so, dasselbe Room, jawohl. The true nature of the Sagarmatha relic. We should never have allowed the pieces to be separated. The texts warned what. So, fangen wir wieder zum Chatten an. We assumed it was an allegorical superstition. Bumm, chatten darf mer net. I wish it were. Kannst du vergessen. Ja, siehst du. Finde einen Weg zum Reliquienteil. Oh, wie geht's so zu? Die Reliquien. Ganz schnell is aufgestoßen. Oh, du hier. Der Meister mit dem MG. Da würd ich nicht so gern. Meister, wo sin mer? Ja, der Meister, gell? Den hat er mal geschluckt, ja. Aber hier oben. Einer muss er machen. Die Reliquien, wo sin die? Molo, was hat denn das? Da druff das Pulver noch decken. Ja gut, kein Wunder. brennt die Basis, schun. Kann de Basis brennen? Komische Basis. Oh, was ist los? Der macht so ein Bett noch, wie? Da kommen sie alle her. Also, mal wird's gleich krächtig. Donnerkasper hier, oder wie? Heute noch? Liegen bleiben. Wart einmal, war ich schon mal. Das Ziel war da drüben. Aha. Die letzte Prüfung. Welche kommt denn? Scheiße, eingesperrt. Aber hallo, Verdunklung. So, das war's schon. I have it! Now I must unite it with the others in the Führerbunker. I hope I...